Jawohl, da is Jupiter. Und ich befind mich bei Cry of Fear, einem Survival-Horror-Shooter. Und den gibt's umsunst bei Steam zum Downloaden. Zudem basiert das Game auf Half-Life 1. Zumindest hab ich das gelesen. Damit ich wenigstens so da kann, dass ich mich e bissel auskenne. Ja, ich würd sagen, wir starten ein neues Game, gell? Und zwar auf Medium. I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit, bitter and angry all the time just eats away at you. Okay, bin schon drin. Bin schon mittendrin. Was bin ich eigentlich? Ein Psychopath oder wie? Scheiße. Shit, da is der Gordon Freeman. Scheiße, der is aa da. Genau wie ich. Und ich befind mich in einem Zimmer. Da schau her. Eine Tür. Aber es ist stockfinster. Der Lichtschalter. I hate you. Super. Bin beliebt. Nur dir. Gar nix. Und jetzt? Da ist die Tür. Nix. Eine Luke. Was ist das eigentlich für ein Hausschild? Leiche. War das mein Opfer? Und jetzt seh ich nix mehr schön. Stockfinster. Da ist was. Nächste Tür. Jawohl, hängt noch. Soll ich da durch? Gott, ich komm nicht durch, ey. Scheiße. Tucker. Jetzt. Nächste Tür. Komm ich mal irgendwann ans Licht? Oh Gott, bin runnergefallen. Tür? Oh, Fenster. Was war das jetzt? Hab ich nicht aufgepasst. War zu langsam. Nur Tür. Wer schreit? Ich komm schon. Oh Gott, Amy Winehouse. Scheiße. Where am I? How did I get here? Okay, Chapter 1. Und ich weiß schon ein bissel, gell? Die Steuerung kenn ich mich schon aus. Ich hab mich schon ein bissel vertraut gemacht damit. Aber ansonsten kenn ich mich nicht aus. Ja, pass auf, das kann ich schon. Hab ich schon ausprobiert. Pass auf, auf 1 hab ich mein Handy. Und da kann ich das machen. Klar, oder? Aber lass lieber das Messer da. Wer weiß, was mich erwartet? Wer? Keiner. Gehen wir weiter. Wer war da? Kumpel, bleib stehen. Brauch Informationen. Ah, schön. Blut. Was möcht er? Ein Code. Ach so, für da brauch ich einen Code, scheiße. Wo krieg ich den? Was will er auf B? Ach so, ja gut. Wo ist denn der Typi? Machen wir den da. Hammer da irgendwas? Nix, oder? Und wie gesagt, das basiert auf Half-Life 1, gell? Aber ich find die Grafik gar nicht mal so schlecht. Hey, wer war das? Da spukt's, ha? Dunkler Keller oder was? Scheiße. Ich mag keine Keller. Meistens erwartet mich immer irgendwas Schlimmes. Da geht's viere und da geht's auch viere. Ich geh mal da. Und ich muss sagen, der Typ rennt unglaublich schnell, gell? Kann nicht der langsam auch laufen? Lauft er noch schneller. Der tät lieber ein bissel dahinschleichen. Gibt's da irgendwas? Nix, oder? Schaut nix aus. Gehen wir weiter. Sackgassen, ich geh da lang. Was? So spät schon? Zeig nicht auf. Und da haben wir einen, schön. Ein Audi. Klassiker, ha? Ein uralter Audi. Und da geht's scheinbar rein, ja. Is heit Halloween? Kann das sein? Wer stört? So ein Flüstern im Ohr. Man kann ja nie sicher gehen, gell? Man weiß ja nie, was mich erwartet. Was tickt da? Tickt nix. Irgendwas tickt. Scheiße. Da haben wir einen Rechner. Schön, ein Rechner ohne Rechner. Geil, oder? Ich möchte ein Passwort. Hab ich nicht. Scheiße. Mir fehlt was. Das heißt suchen. Brauche einen Namen und ein Passwort. Da zirkt's. Mach die Tür zu. Ja, da werd ich wahrscheinlich nicht weiterkommen, ha? Höchstwahrscheinlich nicht. Ja, gut. Aber vielleicht da hinten. Da fort nicht. Na, schaut nix aus. Schaut nach Regen aus. Was haben wir da? Chill, Username. Da schau her. Ist das der Name? Im Archiv. Ach so, da drin. Gut. Dann muss ich mir's wenigstens nicht merken. Geht da nicht weiter, da liegt noch was. Jill and David. War's das schon? Sind das die zwei Zugangsdaten? Kann das sein? Ja gut, ich schau mal nach. Mehr hab ich nicht gefunden. Vielleicht langt das ja. Pass auf. Pass auf, jetzt weiß ich nimmer. Das hab ich schon vergessen. Jill and David. Und das andere war Jill Username. Halt. Pass auf, ich schreib mal. Jill Username. Und da schreib ich Jill and David. Un der hoaßt 7391. Das kann vielleicht die Nummer sei, ha? Hey, schön, ein Zombie. Ein Zombie, wo bist du? Bleib da. Kein Zombie. Was is eigentlich da los? Warum is da kein Mensch da? Alle ausgeflogen. Von wo bin ich kemma? Von da, oder? Lauf emol zurück. Wahrscheinlich muss ich das Ding da aufmachen. Dieses Schloss. Bin von da hinten kemma, gell? Is das ein Unterschied? Nicht, oder? Geh mer da entlang. Mir stellt sich grad die Frage, wie kann ich speichern? Load. Ich glaub, da findt mer noch was. Allerdings erst mol zurückrennen. Pass auf, ich bin von da drin kemma. Da drin. Na, zu. Gut, da war das. Das hält mich. Wen soll ich helfen? Pass auf, das war jetzt 7391. Ach so, gut. 7, 9, 3 und 1. Stimmt das? Sag einmal. 7391. Gottes Willen. Bin verblendet. Bin nervös, weil's da spukt. Jetzt.